Rafael van der Waals Freundin. Evsta Pohlmann zeigt ihren Babybauch. Evsta Polman, Pohlmann, die Liebste von Fußballspieler Rafael van der Waals, ist in freudiger Erwartung. In diesem Jahr wird die hübsche Blondine zum ersten Mal Mutter. Jetzt zeigt sie über Instagram glücklich ihre wachsende Baby-Google. Mit diesem Schwangerschaftskleid bin ich wirklich total glücklich, schreibt die 24-Jährige zu ihrem neuesten Instagram-Schnappschuss. Und überglücklich sieht sie auch aus wie sie mit strahlendem Gesicht ganz liebevoll ihren Babybauch umfasst. In einigen Monaten werden Estavana und Raffael Eltern eines gemeinsamen Kindes. Die Sportlerin kann es ganz offensichtlich kaum erwarten, bis sie ihr Töchterchen endlich in den Armen halten kann. Estavana Pohlmann zeigt zum ersten Mal ihren Babybauch. Die Handballspielerin und Fußballer Raffel Wanderwart erwarten den ersten gemeinsamen Nachwuchs. Endlich. Estavana Pohlmann zeigt ihren Babybauch. Im Dezember gaben Rafael van der Wart und Estavana Pohlmann mit einem zuckersüßen instagram schnappschuss bekannt, dass die 24-Jährige zum ersten Mal schwanger ist. Vor wenigen Wochen verrät das Paar schließlich auch das Babygeschlecht und offenbarte, dass sich Rafals Sohn Damien über eine kleine Schwester freuen darf. Logisch, dass alle Welt gespannt darauf gewartet hat, endlich einen Blick auf die werdende Mama werden zu dürfen. Ganze drei Monate mussten wir uns schließlich gedulden, doch jetzt ist es endlich soweit. Zum allerersten Mal präsentierte die niederländische Handballspielerin jetzt ihre wachsende Baby Google. Rafael van der Wattsfreundin Freundin hat den Baby -Glo. Mit einem zuckersüßen instagram foto ließ Estavana Pohlmann uns jetzt an ihrem Baby Glück teilhaben. Zu sehen ist die 24-Jährige in einem figurbetonten Kleid. Mit ihren Händen hält sie in einer typischen Pose ihren süßen Babybauch. Überglücklich lacht die Baldmama in die Kamera, strahlt über das ganze Gesicht der hübschen Niederländerin ist anzusehen wie sehr sie sich auf das erste gemeinsame Kind mit Freund Raffel van der Watt freut